Doch noch geschafft, wir dürfen es spielen. Hey, wir haben ein Schneemobil da. Ein Schneemobil, siehst du? Also, es ist irgendetwas da. Und nicht mal allzu lang weg. Hat kein Schnee drauf. Ah, ja. So, was Aber haben wir meinst keine Waffe? Du? Was willst du jetzt abschießen? Der, was Rad auf dem Dach für. Aber wir können es leider nicht nehmen. Faski! Da lang! So, erste Kapitel nehme ich mal an. Ist es geschafft, hä? Können wir zurück? Ich will zurück. Unsichtbare Wand. Aber Moment, du hast den Herd angelassen. Ja, mach dir nicht ins Hemli. Das Haus wird schon nicht abfackeln. Und selbst wenn, dann haben wir wenigstens was Warmes. Wenn wir jetzt- Apropos, Haus abfackeln. Kennst du den Film Dead Snow? Ja. Ja, mit dem Nazi-Zombie-Film. Ja. Oh, ist lange Hey, das her, ist eine wo ich. Mine. Wir Oh, sind oh. bei den Minen von Notsignal. Moria. Da das Leuchtsignal. Siehst du, da hinter mir? Siehst du da? Mhm. Ich guck mal ab. So einfach macht das Spiel die sicher nicht. Ob es da in dieser Mine auch Zwerge hat? Keine Zwerge in Moria. Du weißt, was da dort unten haust. Der Balrog. Ja, Drachen. Ich wollte ein bisschen Gold Nein, da holen. weißt du, der Peitschenschwingende, der, wo so immer heißen Atem hat. Heißer Atem. Und ja, weißt du, der Gandalf ist ja dann dort gewesen. Wo bist Ach, oh. du? Ja. Und der Ich Gandalf folge dir. steht ja auf der schmalen Steg und sagt: "Du kannst nicht vorbei!" Tisch. Warte, warte, warte. Du Kennst du die Szene? kannst nicht vor. Aski, Ja. kennst du die Szene? Ja. Ich habe eigentlich dich da. Warte mal. Du kommst hier nicht vorbei. Ups. Ah, Okay. Ich bin auch nicht Gandalf. Und ich habe auch nur ein Walkie-Talkie und keinen Zauberstab. Tja, siehst du? Ich bin vorbeigekommen. Ey. Dran ist Ei, doch ei. voll am Also, das sieht Abkürzen. jetzt also nach einem mega Rätsel aus. Aha, meinst du, es fängt erst an? Ja, schau doch mal. Wir müssen da irgendwie Gewicht und alles verschieben, dass wir hochfahren können. Gut, Alter 4. Wie zum Beispiel hier. Hier kann ich rauf. Ah, da bist du. Komm, schwing deinen Arsch mal rein. Diamant. Was? Oh, Hilfe. Wo? Diamant? Am Boden. Merk dir mal Ah. Diamant. Okay, merken wir uns. Madonna mia, also würde mich interessieren. Aber eben bei Dead Snow, Da haben wir oh, einen da ist Laden. Dynamit. Kann man Bei mit der Dead Snow Laden zum was Beispiel, machen. eben, da musst du dir vorstellen, da haben sie gegen die Nazi-Zombies, um sie zu wehren, Molotow-Cocktails gemacht und der Typ knallt. Du, ich Ja, hab komm. mein Spiel am liebsten Ja, komm, unter Basti. 18 noch können aufladen, gell? Ja. Aber das nützt uns nichts, da kann man nicht rauf. Dinosaurier. Wo ein Kristall zerbeißt. Das muss man uns vielleicht auch merken. Aber das ist eben da oben, siehst du? Der Lift ist da oben. Ja. Das heißt also, wenn wir das. Oh, Räuberleiter. Oh. Oh. Ja, es Oh. geht schon. Du musst einfach Glück haben, dass du die Kante verwünschst. Oh. Heißt also, wir müssen jetzt wieder runterfahren. Wir Oh. müssen jetzt alles so konstruieren, dass es. Geronimo! Ah. Oh. Ah, da ich fahre den nochmal Ah, runter. gut. Ah. Ohne mich. Aha, ja, da. Ja. Ja, du kannst auch runtergumpen. Ja, das ist der Diamant. Was haben wir aber da oben rechts eigentlich? Aha. Ah, da sehen wir. Kann ich da nicht raufgumpen? Weißt du, da komme ich nicht rauf. Ah, das ist Dynamit. Okay. Dynamit. Diamant. Oder wir müssen jetzt langsam anfangen, überlegen, wie wir da alles über können gumpen. Kommen wir nochmal rauf, dass wir die weiter. Ah, kann ich runtergucken, meinst du? Ja. Nein. Auf jeden Fall, der Lift ist oben, da kann ich nicht. Da hat es eine andere. Tja. Warte mal kurz, ich schau mal, ob es eine andere Stege hat. Auf jeden Fall ist hier jetzt ist eine Lore am Boden gefallen. Oh nein. Auf jeden Fall, ich komme da nicht rauf. Ich kann da nicht raufgumpen. Ja, da frage ich mich auch, was dort die Lore ist von dem Spiel. Aber trotzdem, ich glaube, wir müssen da jetzt auch ein bisschen umdenken. Nicht einfach auf dem Weg bleiben. Ja, hol mich mal ab da. Hallo, hallo. Hörst du mich? Hallo. Okay, nächstes Mal müssen wir wirklich so mit der Ingame Walkies ein bisschen. So haben wir halt keine Ah, Funktion warte. von denen. Wenn wir da so einen Discord machen, das ist ja gut. Also, das bringt uns nichts, das bringt uns nichts. Ich kann natürlich da drauflaufen, bringt mir aber sonst nichts. Ja, muss man irgendwie runterkriegen, oder? Nein, oh. Kann ich da raufglitschen? Ich kann wieder raufglitschen. Siehst du mich wieder an der Wand kraxeln? Hä? Wo? Hier. Hä? Ich sehe dich gerade nicht. Ah, da ist einer. Hä? Wo? Da. Ich komme aber leider nicht mehr weiter rauf. Scheiße. Wäre noch etwas gewesen. Ah, apropos, sie werden doch sterben, die mit dem Notsignal. Ah, Entschuldigung, Spoilerwarnung, sie werden sterben. Aber jetzt zwei. Ja. Ey, du mit einem voll fetten Spoiler hier. Da geht's auch nicht weiter. Hä? Ich hoffe es jetzt nicht, weil das ist schon was Zufall. Mit der Lore kann ich auch nicht machen. Nein, wir müssen mal zuerst noch mal arbeiten, beide wahrscheinlich. Komm noch mal mit. Was sind die anderen Lifte? Die hast du gar nicht können betätigen. Ich kann jetzt Komm bis jetzt jetzt nicht endlich über die Lore drüber. Endlich. Richtig glorreich hast du das gemacht. Ja, ich komme leider nicht über den Rand da. Ja, komm nochmal runter, bitte. Kommen Sie, kommen Sie. Kommen Sie. Ah, da kann man nicht rauf. Nein. Man kann nur bis zu dem Stock gehen. Oder kann man nochmal rauffahren mit dem? Nein, aber warte mal, ich will jetzt da noch raus. Was haben wir da einen? Da kann man gar nicht mehr. mehr. Nicht. Hä? Weil das habe ich ja schon ausprobiert dort, da findest du nur einen kaputten Lore und da kommst du nicht weiter rauf. Aber wir haben jetzt nur einen Lift, den wir benutzen können. Das ist schon ein bisschen komisch. Im Seilstand, der Lift bringt nicht mehr viel. Wir kommen dort her und dann ist wieder alles Sackgasse. Also muss man das irgendwie anders. Also da kann man nichts machen, weil der oben ist. Und zu dem kommt man nur von links her. Hä? Oder haben wir ganz am Anfang etwas übersehen? Ich gehe jetzt mal gerade am Anfang zurück. Ja. Aber ich glaube nicht, dass wir etwas übersehen haben. Nein, eigentlich nicht. Ich würde nie etwas übersehen. Ja. Also da, aber das ist ja der Diamant, der Lift ist ja irgendwie auch schon falsch, weil Diamant ist ja. Also es gibt zwei Diamanten, weil der Diamant ist eigentlich der da. Also bewegen sich beide Lift? Nein, oder? Nein, du bewegst nur einen Lift. Der andere ist immer noch unten. Also ich bin jetzt mal da oben. Jetzt müssen wir da irgendwie koordinieren. Ah, ist eine Übersicht oder so quasi in dem Fall, meinst du? Also nicht gross. Nach oben gehen. Aber weiter nach oben gehen kann ich nicht. Okay. Also jetzt bist du dort. Und da Das kommst du ist wieder Lara da und zurück. die Lara hat jetzt Und da nicht drüber unbedingt. kumpen kannst du ja auch nicht. Da drauf kannst du auch nicht kumpen. Hey, was will das Spiel jetzt da? Das Ich meine, du kannst auch nicht da auch nicht machen. Du kannst auch nicht runtergumpen, oder? Wie beim Nein. Lift. Kannst du auch nicht runter. Nein. Nach unten. Echt merkwürdig. Haben wir da irgendwo eine Tür übersehen? Ich kann jetzt gleich mal achten, ob sie vielleicht weit trotzdem irgendwie. Ah doch, Was? Ich habe es herausgefunden. Warte kurz, ich komme gerade runter. In Höllentempo. Also zumindest der Start habe ich herausgefunden. Es fahren gleich beide Lifte. Das heißt, jetzt ist der linke Diamant unten. Jetzt kannst du dort einsteigen. Welcher ist der andere? Der da links? Ja. Aha. Wir müssen uns gegenseitig helfen. Okay, gut, das macht jetzt Sinn. Aber wieso macht das jetzt ein beides? Also, dann gehe ich mal links. Du, es hat einen Grund, wieso die anderen verschollen sind da hinten. Ja. Also wenn ein Lift schon so blöd funktioniert, Also, ich bin jetzt im Lift. Dann gang mal offen. Lift off. Jetzt gehe ich runter. Ich kann ja nicht. Geh mal raus schauen, was du kannst machen. Also ich gehe jetzt mal schauen, was ich kann machen. Ich gehe jetzt rauf. Und jetzt muss ich wahrscheinlich dann einen Lift runterlassen, um die damit aufzuholen. Ja. Und Das ist da kannst der Dynamit. Ja. Warte mal kurz, der muss ja rauf, glaube ich. Kommt er zu dir rauf? Aha, warte mal. Da muss ich auch zuerst rauf. Habe ich jetzt den Lift da? Nein. Kannst du Dynamit nochmal? Jetzt? Kommt er jetzt? Jetzt ist bei mir, ja. Soll ich jetzt mal rauffahren? Oder wieder runter? Kannst du jetzt? Okay, dann steig mal aus. Ich muss dann wieder raus. Da kann ich, Bist du draussen? in dem Stock kann ich nicht aussteigen. Warte mal, kann ich mal offen? Warte schnell. Ah, ich habe nochmal eins offen. Kann ich da raus? Also ich kann da einfach nicht raus. Ich habe noch Lore, hast du eine Lore auch? Nein, ich bin jetzt eingeklemmt. Ich kann nicht raus. Bist du aus dem Lift raus? Ja, Gut, fahr ich jetzt. Gut. Jetzt habe ich hier keine. Warte mal kurz. Das ist. Da habe ich eine Lore, ja. Ja, also dann. Ich kann einsteigen und fahren. Ich fahre jetzt mal mit der, keine Ahnung, rauf. Ja, der kommt runter. Muss nochmal runtergehen, damit ich rein kann. Jetzt gehen zwei offen. Ich kann aussteigen. Okay, Ich steig mal jetzt aus. bin ich drin. Kannst du fahren, wahrscheinlich jetzt. Ich kann da Kann jetzt ich noch raus? weiter. Nein, ich kann da nicht raus. Wo kannst du raus? Ich bin draußen, ich bin jetzt bei Okay, ich fahre Spitzhacke. jetzt nur eine rauf. Was habe ich jetzt da? Spitzhacke, oder? Ich habe ein Plumpsklo empfunden. Ja, dann geh mal Ein kacken. Plumpsklo, Mensch. Haha, aber mit Vergnügen. Ah. Endlich. Ups. Das geht direkt auf den Boden. Das hat kein Loch. Also es hat nur das Loch, sonst nichts. Sorry Frank, ich habe aus auf den Kopf gekackt. Okay, was ist jetzt bei mir? Die Spitzhacke. Genau. Die ist bei mir unten. Und bei mir, ich kann sie leider auch nicht machen. Sie ist bei mir oben. Okay. Ah, und von einer anderen Position komme ich, glaube ich, auch nicht an. Warte mal kurz, aber ich kann wieder zurück zum Dynamit. Hängt das etwas mit dem zusammen? Ich kann momentan gar nicht machen. Bei mir sind beide unten. Ah, ich Warte habe kurz, da ich geh mal eine geschwind Leiter. rauf. Aber komm nicht an. Wer baut denn so etwas? Ja, da hat es, glaube ich, nicht reagiert. Dynamit Oh, ist jetzt bei mir wieder jetzt bin ich unten. ganz zoberst. Ah, da kann ich nicht übergumpen, das ist nicht Hello Neighbor. Kann ich jetzt aber da vorbeilaufen? Leck du mir, jetzt bin ich jetzt gerade hier. Warte mal. B. Was ist jetzt das da? Das da ist irgendwie ein Drache, der Diamanten frisst. Ja, okay. Also wenn Aber ich das jetzt kann ich mit auch nicht den benutzen. Kannst du mir die Lore nochmal ja, aufschicken, respektive bei der runterfahren? Also ich Warte fahre jetzt mal. mal einmal mal runter. Ich Warte, würde gerne nein, wissen, ob ich warte da kann raus kann. Ich glaube, Quatsch. Nein, da kann ich nicht raus. Ich glaube, Quatsch. Was ist das andere noch gewesen? Dynamit, oder? Also ich habe jedenfalls Warte. Zurücklaufen zum Dynamit. Ah, warte mal. Dynamit. Warte, warte, warte. Du hast jetzt Laura gemacht, gell? Ja. Ich bin mir auf der Position, ab ich kann einsteigen, aber aufs Dach. Soll ich das mal machen? Mach Wenn vielleicht willst. Sinn. Jawohl. Mach mal jetzt, genau, jetzt, au, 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 au. Oh. Nein, Bist du andere tot? Seite. Jetzt bin ich zu hoch. Ja, fast. Jetzt nochmal eins haben. Pass auf, ja. Nein, bringt mir auch nichts. Kannst du nochmal fahren? Ja. Nur so, nicht nochmal weiter rauf. Oder ab bei mir. Aber. Ja, jetzt kann ich da raus. Einen Moment schnell. Gut. Jetzt kann ich mit dem Dynamit. Beim Dynamit könnte ich auch rein. Kannst, Eben, das muss irgendein Rätsel sein mit diesen zwei zusammen. Genau, jetzt kannst du mir das Dynamit nochmal ein bisschen fahren. Nein, kann ich nicht. Ich bin festgeklemmt. Ich muss erst mal runter. Dass ich halt zum Dynamit. Ah, okay, warte, dann muss ich jetzt normal. Jetzt kann ich normal in der Lore ein. Ah, das bringt mir ab. Also du musst jetzt runter, das heißt, ich muss Also ich bin jetzt mit dem Dynamit. Lore. Okay, zurück zu Lore. Ah, Ab dir musst du nicht bewegen, die, also wo bist ich bin jetzt in der Lore inne. Du? Musst wo an, damit Also ich bin du jetzt in der Lore und jetzt kann ich entweder ab oder rauf. Oder ich könnte jetzt übergehen zum Dynamitfahrstuhl. Okay. In dem kann ich natürlich nur eine Stufe fahren. Mach mal. Ja. Zum Dynamit, rauffahren. Dynamit einmal auf. Gut, jetzt kann ich da. Oh, da ist wieder ein anderer Durchgang. Also wieder ganz am Anfang. Ja, jetzt bin ich auch wieder quasi am Anfang, aber andere Ausgangslage. Eieiei. Das heißt, wir müssen jetzt wieder mit der ersten fahren. Jetzt kann ich wieder mit Diamant fahren. Jetzt kannst du wahrscheinlich auch irgendwo aufs Dach rauf, oder? Mit Diamant. Und ich könnte rein theoretisch jetzt aufs Dach, aber das ist ja abgesperrt. Warte mal, ich fahre jetzt mit Diamant kurz. Ja. Hallo! Kannst du jetzt? Nein, ich kann jetzt nur reinsteigen, nicht aufs Dach. Ja, muss man vielleicht, oder was? Nein, ich glaube nicht, dass wir aufs Dach steigen müssen. Das können wir vielleicht später, wenn wir das irgendetwas zusammen machen mit dem Dynamit und mit der Lore. Dann kann ich jetzt nochmal. Mach du das. Also ich kann jetzt Du kannst froh sein, dass ich vorher kacken war. Also Dynamit kann ich nur aufs Dach rauf und dann ein bisschen rumfahren. Das haben wir ja eigentlich jetzt gemacht. Ich bin ja vom Dach ganz nach oben gekommen. Also da haben wir jetzt eine andere Ausgangslage. Oder jetzt normal wieder mit dem Lift. Jetzt könnte ich normal in den Lift einsteigen. Soll ich das machen? Dynamit. Also soll ich mal mit dem Dynamit fahren? Soll ich noch? Immer. Ja. Was geht jetzt bei dir rauf? Ja, jetzt bin ich da oben. Jetzt kann ich da bei der Lore könnte ich jetzt einsteigen und fahren. Bringt dir das was noch? Aber kurz, ich steige jetzt mal ein. Oder warte kurz, ich bleibe jetzt gerade mal beim Dynamit. Das wird wahrscheinlich nichts miteinander zu tun haben. Fahr mal. Also Dynamit könnte jetzt nur aufs Dach und auf dem Dach rauf. Nein, fahr mal mit der Lore. Lore, okay. Einfach so. Bist du schon gefahren? Ja, 1, 2, 1 oder 2 offen. Aha. Oder ich kann auch runter. Auf jeden Fall das andere reagiert gar nicht. Nein, jetzt nur Lore, oder? Nein, lass mal jetzt mal geschwind. Nein, der Lift reagiert gar nicht. Ich weiß nicht, was genau das Problem ist. Lore funktioniert bei dir gar nicht, oder was? Nein. Es geht ja oben dran. Ja, noch ein anderer Lift. Ah, ja. Weißt du, der mit der Spitzhacke. Und der muss ja irgendwie runterkommen. Aber ich komme nicht zu mir rein. Das Warte, musst du warte, wahrscheinlich auf warte. deiner Seite machen. Ja, warte schnell. Ich muss jetzt gerade schauen. Also muss ich jetzt nicht mit der Lore dort rauflotsen. Ich weiß gar nicht, wie welche. Ich muss ja fast ganz Abend mit. Ja, da muss ich mal. Schon Abend. Kannst du mir Dynamit nochmal verändern? Muss ich rauffahren oder runter? Es ist ja immer umgekehrt. Ja, genau so. Jetzt kann ich auch wieder einsteigen. Jetzt wieder umgekehrt auf die Ab oder was auch immer bei dir ist. Jawohl. Einen Moment schnell. Und jetzt? Ja, jetzt muss ich nochmal schauen. Ob das ist ja wieder nur die Lore. Also nein, hä? Jetzt nochmal fahren mit Dynamit. Ja, warte schnell. Perfekt, ich glaube, ist gut, oder? Nein, jetzt bin ich wieder bei Lore. Ach. Eben, jetzt Kannst du nochmal fahren mit Dynamit? Auf Nein, steig mal bei der Lore ein. Hast du eine Lore rein? Ja. Fahren wir kurz. Hast du raus? Nein. Jetzt Und kann ich jetzt? raus. Aber jetzt bin ich zu hoch, glaub. Warte mal. Siehst du irgendwo einen anderen Lift? Ja, ich war jetzt bei Spitzhack, aber der ist bei mir ganz unten. Also ich muss irgendwie. Bei dir ist er ganz unten, bei mir ist er ganz oben. Also das heisst, wir können beide das gar nicht benutzen. Nein, wir müssen anders kommen. Wenn ich. Warte mal. Mit Dynamit müsste ich, glaube, ankommen, theoretisch. Warte, ich gehe jetzt mit dem da nochmal zwei ab, damit ich hier ankomme. Kannst du Dynamit noch fahren? Nein, ich bin jetzt aber ganz so oben bei der Dings, Spitzhacke. Da kann ich ja drüber laufen. Und nachher da kommt ja der Drache mit dem Diamant. Ja, da habe ich gar nicht. Aha, ja, das ist der. Aber Dynamit kannst du mir jetzt nicht nochmal runterfahren, dass ich raufkomme. Und dann wäre ich auf einer Ebene, wo ich glaube. Oh Gott, sie fahren wieder ganz runter. Darum nur, dass ich da nicht in die Mine kann reinschkumpen kann. Ja, das wäre noch etwas. So, also Dynamit runterfahren. Ja. Jawohl, warte. Ja. Nein. Ah, nein, ja, nein. Eben. Hä? Ich kann nur jetzt bei Spitzhacken könnte ich jetzt aufs Dach. Ah, warte mal, aufs Dach. Und was ist auf der anderen Seite? Ah, warte mal. Das dürfte wahrscheinlich jetzt der Drache Ah, sein, nein, oder? nein, ist alles, glaub, gut. Ich habe nur nicht gesehen, dass ich auf der anderen Seite rauskomme. Ja, Drache. Aber da kann ich Kannst du in jetzt den Lift gar rein? nicht. Ich kann rein, aber nichts machen. Warte aber, bevor du irgendetwas machst. Ich kann aber jetzt auch Spitzhacke unten benutzen. Aha. Aha. Spitzhacke. Du musst dann rauf oder runter? Ja, du musst runterfahren, dann geht der rauf. Ja. Kann ich. Ich Oder bin schon geht ganz das? unten. Nein, ich bin schon ganz unten. Ah, das heißt also, du musst es Fahr mal ganz so rumfahren. mit Spitzhacke. Fahr ich mal rauf. Einfach mal zum Schauen. Da kann ich auch raus. Okay, lassen wir stehen. Da kann ich mal einsteigen. Dann gehen wir zuerst raus. So. Jetzt fahr ich mal mit dem rauf. Ja, Mach jetzt ein. kann ich so etwas. Okay, da kann man nicht weit, da bin ich jetzt eingesperrt. Ich kann jetzt aber über das Dach über können, aber ich kann jetzt nochmal fahren. Soll ich noch Spitzhacke nochmal fahren? Nein. Einfahren! Nein! Ja, okay, wenn es dir etwas bringt, ist okay. Nein, bringt mir absolut gar nichts. Ich kann nur runter oder ganz rauf. Weißt du, so rauf? Okay. Da, Was wenn kannst ich du im mit Lift drin bin, kann ich nichts machen, ich kann nicht raus. Kannst du etwas mit dem Dino machen? Nein, ich hocke ja im Lift innen fest vom Spitzhacken. Hahaha. Gut, dann lade ich dich nochmal. Wo ist eigentlich bei dir der Dino? Also der Lift meinst du, oder? Ja. Wo ist der überhaupt? Dino Lift ist bei mir, glaub, ganz oben. Oh, ist bei mir ist auch ganz zoberst. Wo kann man denn den aber lassen? Was war das jetzt? Musst du irgendwie jetzt mit Spitzhacken noch speziell nebeneinander? Du, ich komme noch gar nicht her. Spitzhacke ist eigentlich nur dafür da, mir einen Durchgang zu schaffen zum anderen Lift, zum Drachen. Heißt also jetzt zum Beispiel, jetzt ist er bei mir drunten, jetzt komme ich nicht über. Warte, warte, kannst du die Spitzhacke nochmal rauffahren, dass wir jetzt bei mir. Ja, natürlich, aber nachher stecke ich fest, ich komme nicht raus. Ja, nein, das ist gut, glaub schon. Lass schauen. Und übrigens, es war schon 5 Uhr, hä? Ja. Die Zeit vergeht wieder mal. Ja. Spitzhacke gern. Jawohl. Komm, Warte, warte. Jetzt gehe ich drauf. Wieder auf die andere Seite. Also wieder runterfahren. Ja, warte. Kommst du jetzt da zu einer Höhle? Nein, ich kann jetzt aber ich kann jetzt Dino fahren. Juhu! Ah, jetzt Ich kannst du Dino fahren und komme! Oder so. Also du bist jetzt in der Lore gefahren, also in dem Lift gefahren, oder? Ja, jetzt bin ich wieder da oben. Jetzt, du bist jetzt also mit dem Dino gefahren. Ja, und nachher kommst du mit ganz. Also ich bin jetzt ganz oben mit dem Dino. Aha, und wie komme ich jetzt rauf? Du, das ist dein Problem, ich bin doch. Nein. Ja. Und nachher da gibt es ein gemeinsames Rätsel, wo du nicht weißt. Ja, es gibt nachher so einen Hebel, wo wir anscheinend zusammen ziehen. Also du kommst aus Spitz. Hier? Du kommst aus Spitzhack nicht raus, oder was? Also, Ah, ich sehe die jetzt da rumfahren. Oder? Ja. Also das ist der Dino-Lift. Ja. Das ist auf deiner Seite rum. Ja. Komme ich gar nicht auf meine Seite. Also ich fahre mal komplett ab. Ja, das bleibt mal dort. Ich komme gerade nachher. Jetzt bin ich ganz unten falsch. Aha, das Ah, wird auch ich habe natürlich mit den Diamant. Komme ich nicht durch. Diamant kommst du nicht durch. Ah, jetzt komme ich nicht runter. Ich stecke fest hier. Ah, jetzt bin ich durch. Lade mal den Lift. Ah, ja, einen Moment schnell. Fahren wir mit dem Diamant. Ja, ich muss zuerst wieder auf die Position. Einen Moment. Diamant kommt gleich. Diamant. Warte, einen Moment, bevor ich fahre. Ja. Du müsstest fast. Also runter, oder? Du hast rauf. Ich muss, der Lift muss rauf und ich muss runter. Also, Oder warte mal kurz, was ist überhaupt? Kann ich auf der anderen linken Seite komme ich gar nicht drauf. Warte mal kurz. Nein, auf der Seite komme ich gar nicht drauf. Hä? Aber wie muss man das jetzt machen? Auch nicht aufs Dach vom Lift. Ich muss doch sicher auch auf der Seite auf, oder nicht? Ich weiß nicht. Also beim Diamant kann ich durchlaufen eigentlich. Kann ich von beiden Seiten besteigen. Aber dann, kurz, da war ich mal ein bisschen schauen. Und zwischen. Also, das ist so dermaßen verwirrend gebaut hier alles. Ja. Und eben jetzt auf aber der ich komme jetzt da gar nicht weiter. Also auf meiner Ebene, wo ich jetzt bin, kann ich ja die Spitzhacke von beiden Seiten besteigen. Kann aber auch noch runter und die Spitzhacke dann besteigen oder eben den Dino. Also warte mal kurz, kannst du also der Spitzhacke kommt, also rauffahren? Spitzhacke rauffahren, ja. Also, Oder beziehungsweise runterfahren, also so, wie man sieht, da rauffahren. Ja. Kann ich auch da von mir aus wieder raus. Und kann auch aufs Dach, wenn es muss sein. Und jetzt musst du irgendwie schaffen, dass der Drache wieder raufgeht. Der Drache wieder offen. Ja. Ja. Ah gut, jetzt kann ich auch in den Drachen rein. Gut, dann muss man ja, glaub, wahrscheinlich nur noch auf die gleiche Ebene, oder? Ja, was heisst das jetzt? Muss ich. Ah, warte kurz, ich fahre jetzt mal geschwind mal einmal rauf. Ich muss geschwind da mal schauen. Jetzt bin ich bei der Lore, aber das wird mir, glaub, nicht viel bringen. Okay, ja, das ist schon wieder gleichzeitig zum Halten, ja. Wie machen wir das jetzt? Also jetzt bin ich draussen, jetzt kannst du mit dem Drachen rauffahren. Ja. Also ich war jetzt ganz oben, das wird ja aber nicht viel bringen, oder? Doch, doch, hier bin ich, guck mal. Auf links. Das Im anderen Hebel, auf andere Seite da. Ah, Hallo. Also ich drück, wir ziehen jetzt mal den Hebel auf 3. Ja. 1, 2, 3. Ja! Wir haben es geschafft. Winke für den Abschluss. Ja. Wink für den Abschluss. Also so, nein, ja, nein. Was, ne? Also Ah, sind für wir- den sind Abschluss wir des immer noch Rätsels. getrennt oder sind wir wieder vereint? Ja, auf dem nächsten wahrscheinlich. Hallo.